Audire un schießt bloß Assassin's Creed 2 mir unner dem Ladebildschirm. Ich weiß net warum, aber is halt so. Un ich trink jetzt erstmal en Schluck. Die erlauchteste Republik Venedig. Aha. Gheert des jetzt die annern? Hant die jetzt Macht über des? Oder net? Huch, zwo Assassinengräber. Hammer dann net fast alle? Zwo, wo is dann des zwote? Ach, do unten. Do kenne mer jetzt eini nochmal. Aber jetzt schaue mer erstmal, was in der Hauptmission passiert. Ich mein, beim Leonardo. Der muss mei Rüstung herrichten. Oh, Ezio, mein Gott, du lebst! Ist es wahr, man sagt, du hättest den Dogen getötet? Ich versuchte, ihn zu retten, Leonardo. Aber die Wahrheit zählt hier nicht. Ich versagte. Und nun bin ich der meistgesuchte Mann Venedigs. Nun, vielleicht hast du Glück. Es ist Karneval in Venedig. Die Zeit, in der jeder Mann sein Gesicht versteckt. Darum bin ich hier. Hast du eine Maske, die ich tragen könnte? Natürlich, natürlich. Irgendwo hier drin. Grazie, amico mio. Und ich habe etwas für dich. Oh, mehr von dem Kodex. Aha, die sieht sehr komplex aus. Eine neue Zeichnung, mein Freund. Ein Mechanismus für das Gelenk, aber keine Klinge. Es scheint womöglich eine kleine Feuerwaffe zu sein. Aber so klein wie ein Kolibri. Ist das möglich? Ich weiß es nicht. Bauen wir sie und finden es heraus. A Pistole. A Pistole. Versteckte Pistole. Geil. Des is des. Des is des aus dem Trailer. Wie geil. Wo is des? Ach so. Hä? Hä? Wie war jetzt des? Ich weiß schon widder nimmer. Do is aa noch. Ach, wie geil. Geht halt einfach wirklich. Jetzt stell dir mal vor, die hätten zu so einer Zeit das gehabt. Also einzelne Personen. Wie es da abgegangen war. Absurd. Haben Sie noch alle? Ich muss unbedingt zum Schmied gehen. Du hast mir sehr geholfen, Bruder. Aber gerne. Doch sicher bist du nicht zurückgekommen, um mit neuen Spielzeugen zu gehen. Geht es um diesen schrecklichen Dogen, der eingesetzt wurde? Marco Barbarigo? Dann wirst du mit deinem Freund Antonio sprechen müssen. Ich habe ihn in letzter Zeit häufiger bei gemeinsamen Freunden gesehen. Dort würde ich ihn suchen, im Bezirk Dorsoduro, im Süden. Frag nach Schwester Theodora. Schwester? Na ja, irgendwie schon. Ja, Schwester. Und Ezio, du darfst hier heute auf keinen Fall Waffen tragen. Grazie, Leonardo. Jetzt wegen der Maske. Warum is da zum Beispiel so krasse Musik da? Marco Barbarigo und Dante. Marco Barbarigo. Obwohl das Größte für seinen Bruder Agostino vorbehalten war, hinterließ auch Marco seine Spur in der Geschichte Venedigs. Schon Tyrann, als er gerade laufen lernte, bekam Marco alles, was er wollte. Es gibt Akten über Juwelen, ganze Schiffsflotten, alles von seiner Familie bezahlt und alles direkt von ihm bestellt. Und dann ist da sein Privatleben. Anscheinend war Marcos Frau Carlotta einst mit seinem Leibwächter Dante Moro verheiratet. Dante war Hauptmann der Stadtwache und Erbe einer der renommiertesten Familien Venedigs. Marco war angeblich ein enger Freund, aber jetzt kommt's. Marco entscheidet, dass er Carlotta will. Aber im Katholizismus dauert eine Ehe, bis dass der Tod uns scheidet. Und Marco ist ein guter Katholik. Also befiehlt er ein Attentat auf Dante. Dante wird dreimal am Körper und einmal am Kopf getroffen. Aber er stirbt nicht. Er erholt sich, hat aber bleibende Gehirnschäden. Dante ist geistig behindert. Was macht also Marco? Er stellt Dante als persönlichen Leibwächter ein und bringt ihn dazu, eine Erklärung zu unterschreiben, damit die Ehe annulliert wird. Marco nimmt sich Carlotta und hält sich Dante als Leibsklaven. Ein netter Kerl. Alter. Das ist aber etwas, wo er wenigstens mitgezeichnet. Ach, wie geil. Schaut so extrem kacke aus. Aber aa mol lustig. So, do is e Schmied nochmal ums Eck. Ja. Hallo. So. Reparieren, alles reparieren, ja. Rüstung. Mir sagt erst Stiefel 14.000. Alter, das kost Geld. Bitte kommt wieder. Kost Geld, das Zeug, ey. Ich dät jetzt aber erstmal gern das Assassinengrab noch mache, bevor mir jetzt mal was anderes mache. Aber jetzt kenne mir do eini, glaub ich. Jetzt macht er jetzt erstmal dies mache. Wenn mir jetzt so wissen, wie mir do auffikommt. Warum tut ihr das? Oder beziehungsweise wissen, wie mir do hiekommt. Nein! Zurück! Daran will ich nicht teilhaben! Al diavolo, ich habe damit nichts zu tun! Geht! Geht sofort! Geh doch her. So, jetzt mache mir erstmal das Assassinengrab. Ich möcht unbedingt die Rüstung vom Altair sehen. Aa wenn's net die richtige Rüstung is, wie's ausschaut. Aber okay. So. Das Betreten der Dächer ist verboten. Ja, ja. Was genau du hast. Das is zu früh. Als Folge der gestiegenen Anzahl von Zusammenstößen und Todesfällen im Canal Grande wurde eine Genau. Do umme. Und do umme. Heute treffen den, um einen Handlungsplan zu beschließen. Händler sollen zunächst jeden Handel einstellen. Okay, 36.000 oder wieder? Was is das? Wahrscheinlich, dass mir Basilika einikommen. Denke ich. Da is wahrscheinlich wieder in der Basilika. Das sin lauter Kirchen bis jetzt gewesen. Eins, zwo oder oner? Wer kummt's her? Gut, den hammer schon mal. Uns entfliehst du nicht! Lasst ihn nicht entkommen! So, dann schauen wir, wo der Eingang ist. Da ist er. Endlich, endlich können wir mal wieder so was aufmachen. Natürlich han in jeder Kirche, wo wir hinkommen, han natürlich Renovierungsarbeiten, dass wir da durchrennen können. Das ist ganz klar, ist das. Oh, endlich noch eins. Noch ein Emblem für unseren Keller. Für unseren Keller. Alter. Das ist ja so schön eigentlich. Jetzt müsste das ja echte Kirche sein, gell? Hä? Was ist da so schwierig, da füre zu kommen? Oh Mann, das wird jetzt wieder irgendein Scheißrätsel werden. Ach, so klar. Die vier Tests bestehen. Musst vier Tests machen. Wo muss ich denn überhaupt hin? Alter, wenn du jetzt vier Sachen machen musst. Klar. Wahrscheinlich. Was? Bevor, Alter. Was ist denn der da drüben so? Ach, da ist eine Anzeige. Interessant. Dank, dass es noch geht. Dann überall Anzeigen. Nur damit man die sieht, oder was? Gott sei Dank. Ach du Scheiße. Wie da einfach das Assassinenzeichen versteckt ist. In der, Alter. Ist das hart. So, diesmal. Da auf, da oben, da oben, da hintere, da auf, da oben wahrscheinlich. Und dann über den, über da hin. Hallo. Was is grad net? Ja. Hä? Jetzt doof oder so? Ah, nice, ich kann do zurücksetzen. So, do uffie. Dann do ummi. Ah, ich muss ganz ummi. Stimmt, ich muss do unten eini. So war's. Danke. Nein, kein Bock, das is ja. Sind doch schon drei Viertel. Das is so lustig. Hä? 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 Da is. Das hab ich schon gemeint. Es kann sein, dass ich unterdessen mal unterbrechen muss unter der Folge. Ah, jetzt war ich schon dort. Das is echt nervig. Weil der kommt doch net auf einmal uffie, gell? Das is schon mal das Nächste. Komm, auf mit dir. Naja. Eiskalt, das Assassinenzeichen im Porträt drinnen. So, wie viel haben wir jetzt noch? 2 Minuten hätten wir jetzt noch. Dann schauen wir, dass wir das noch hinkriegen. Da, wo der weiße Lappen is. Dann da oben, da uffie, da eini, da oben. Ach du Scheiße. Also da oben. Okay, halt. Ich find ganz lustig, dass überall so Anzeigen auf einmal haben. Echt ganz interessant. Also da ummi, dann da uffie, ja, hier, das is schon so ein Ding. Muss einfach auf den Balken da ummi. Danke. Mein Gott, jetzt kann ich nimmer nei da. Weil ich's sonst net schaff. Mei, ich brauch mehr Zeit für das. Das möcht ich noch machen vor der neuen Folge. Das macht man noch und dann möcht ich das noch schaffen. So, ummi noch. Puh. Das geht knapp won. Gut, dann dä ich mal sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Bis zum nächsten Mal. Howdy.